Läuft. Osmo läuft auch. Und jetzt müssen wir gucken, wie viel Licht zusätzlich wir noch machen, ohne dass es ganz scheiße aussieht. Hi und willkommen bei einer neuen Folge Work in Progress. Wie ihr schon seht, sieht hier alles auf einmal ganz anders aus. Das liegt daran, dass ich umgezogen bin in das Zimmer nebenan. Bisher war ich praktisch in unserem Computerzimmer, in unserem Büro, haben wir das immer getauft, wo ein großer Rechner steht, den wir uns geteilt haben für Gaming und Videoschnitt und Fotobearbeitung. Und ich habe jetzt aber festgestellt, dass es doch angenehm wäre, wieder einen eigenen Rechner zu haben, weil sonst die Zeitslots immer etwas eng sind, wo ich den irgendwie gut benutzen kann. Deswegen habe ich jetzt wieder mir einen eigenen Rechner gebaut seit, keine Ahnung, 8 Jahren mal wieder. Davor war ich jetzt immer nur eigentlich sonst am Laptop. Und genau, in dem Zug habe ich auch diesen Raum hier umgebaut. Das war eigentlich der CNC-Raum. Also hier neben mir steht auch noch die CNC-Maschine und da ist jetzt so ein Trenner dazwischen. Man sieht hier im Hintergrund so ein bisschen die grünen Streifen. Das sind so Schiebegardinen, wo man das ein bisschen abtrennen kann. Und wenn man die CNC laufen lassen würde, muss man halt hier ein bisschen noch mal mehr Sachen verhängen und ordentlich absaugen, dass das dann hoffentlich nicht so staubt. Aber ja, mehr Platz ist halt nicht. Deswegen gibt es jetzt hier, ich habe gedacht, ich nenne es Studio. Das klingt nämlich besser als Büro oder Bastelzimmer. Und vielleicht könnte man es auch nennen Possibility Space. Wie beim Generieren, den Möglichkeitenraum eines generativen Modells. Klingt auf jeden Fall sehr gut. Wer weiß, vielleicht bleibt der Name ja hängen. Heute möchte ich über ein paar Sachen reden. Es ist nichts riesig Großes passiert, ein paar Kleinigkeiten. Ja, genau. Also Umbau hier habe ich eigentlich jetzt auch schon gesagt. Ich habe jetzt zum Beispiel auch endlich mal so Kleinteilmagazine und einfach einen Tisch, wo immer fix mein Stiftplotter stehen kann und Lötkram und Elektronikbastelkram und so. Und das kann man dann auch mal liegen lassen. Das ist, glaube ich, ganz gut und kommt mir sehr entgegen. Dann habe ich ein kleines Exponat aufgebaut. Ich habe vor einiger Zeit schon mal davon erzählt. Das stand, glaube ich, im Oktober, war das kurz einen Abend lang ausgestellt in Ulm bei einer Veranstaltung der Stadt. Das habe ich zusammen entworfen mit einer Grafikagentur, die heißt Buck und Baumgärtel. Und das steht jetzt noch mal einen Monat lang ausgestellt in Räumlichkeiten der Stadt. Da habe ich das aufgebaut. Das ist eine Leap Motion, also so ein Controller, bei dem man die Handabstände oder die Handbewegung tracken kann. Und man kann den Ulmer Schriftzug, das Ulmer Corporate Design praktisch so selber ein bisschen verändern und verzerren mit so einem generativen Modell. Das ist ganz süß. Wir haben dafür halt auch so ein Podest und ich habe dann nochmal die Deckplatte neu gelasert. Wir hatten letztes Mal eine durchsichtige und schwarzes Papier drunter. Es war okay. Und wir haben es dann aber doch nochmal praktisch eine neue Platte gemacht mit direkt schwarzem Acryl. Das sah auf jeden Fall besser aus. Und genau, das haben wir da jetzt nochmal aufgebaut. Das könnt ihr euch gerne angucken, wenn ihr zufällig in Ulm seid. Das Gebäude heißt M25 und steht hinter dem Ulmer Münster. Und es ist, glaube ich, so ziemlich immer nachmittags öffentlich zugänglich umsonst. Könnt ihr gerne mal vorbeigehen und ausprobieren. Ist ziemlich witzig. Und wenn ihr mehr drüber wissen wollt, schaut gerne mal in das Video rein, wo ich schon mal drüber gesprochen habe. Das verlinke ich hier in so einer Ecke. Ich muss mir endlich mal merken, welche Ecke das ist. Wahrscheinlich die hier, glaube ich. Ich merke das dann, wenn ich das Video schneide. Ansonsten hatte ich noch einen Workshop, einen Generative Art Workshop, was auch sehr schön war. Das war im Rahmen der Museumsausstellung. Also das Museum hat gefragt, ob ich nicht gerne einen Workshop anbieten wollte. Und klar, ich mache das gerne. Und wir haben uns darauf geeinigt, dass wir praktisch bei 15 Leuten deckeln. Und dann kamen auch tatsächlich 15 Leute zusammen, ziemlich cool. Und es war aber, also ich war nicht so ganz begeistert davon, wie das lief. Das war so ein bisschen mein Versagen tatsächlich an der Stelle. Mein Problem, was ich dann habe, ist, die Wissensspannbreite war maximal. Also es waren Leute vom FabLab Kempten zum Beispiel da, oder auch andere Leute, die einfach mit IT, die sind Programmierer hauptberuflich, die verdienen damit ihr Geld. Denen muss ich nichts mehr erzählen über eine Vorschleife, denen muss ich eigentlich nur ein bisschen Tipps geben. Genau, also das war praktisch die eine krasse Seite und die andere krasse Seite war dann
eine etwas ältere Dame, die halt, klar, vielleicht auch nicht nur keine Programmiererfahrung hatte, sondern wo auch noch so generell Bedienkonzepte am Laptop oft nicht so ganz klar waren. Und diese große diese große Spannbreite macht es tatsächlich sehr schwierig, weil irgendwie man will Leute nicht abhängen und man will Leute auch nicht langweilen. Und da gibt's einfach keine goldene Mitte mehr, meiner Meinung nach, wenn das Wissen so weit auseinander liegt. Und ich habe viel darüber nachgedacht, was man macht, um es zu verhindern und was man auch in der Situation machen kann. Ich glaube, in der Situation macht es auf jeden Fall Sinn, die Leute mehr aufzuteilen, um praktisch Untergruppen zu bilden. Sonst funktioniert das irgendwie nicht gut. Bei 15 hätte ich wahrscheinlich auch schneller sinnvolle Gruppen bilden können. Und ich glaube, um das präventiv erst gar nicht aufkommen zu lassen, muss man das einfach klarer ausschreiben und klarere Erwartungen setzen, wie der Workshop abläuft. Und dann entweder zum Beispiel auch 2 Workshops anbieten, einen für Leute mit Programmiererfahrung, einen für komplette Einsteiger. Das hatte ich ja auch schon mal gemacht, also das funktioniert schon auch gut. Man kann sehr gut Generative Art und Paper.js mit Leuten machen, die noch nie programmiert haben. Das geht auf jeden Fall. Genau, also das habe ich davon mitgenommen. Aber ansonsten hat es Spaß gemacht. Wir haben halt auch einen Stiftplotter noch ausprobiert und es waren noch Kids dabei, die haben auch den Lasercutter ausprobiert im Verschwörhaus. Das war eigentlich ziemlich cool und ich mache den Workshop ähnlich praktisch nochmal in, ich glaube, 1,5 Monaten Mitte März im Rahmen von den Jugendhakt Labs. Also auch bei uns im Verschwörhaus ist das dann ein Nachmittag, glaube ich, auch ein bisschen mehr Zeit. Das sind dann, glaube ich, 4 Stunden. Und ja, genau, sind Jugendliche, da ist vermutlich die Spannbreite nicht ganz so riesig, denke ich mal. Und die Gruppe ist vermutlich auch ein bisschen kleiner. Also ich bin gespannt, wie es da läuft. Ich glaube aber, das wird wieder besser, tendenziell. Aber es macht auf jeden Fall Spaß, Workshops zu machen. Und ja, vielleicht ergibt sich da in Zukunft öfter mal noch ein bisschen die Gelegenheit. Und dann habe ich jetzt noch einen Punkt. Und zwar, ich habe ein Patreon. Das ist ein Patreon-Account. Das ist so eine Plattform, wo man Leute unterstützen kann mit Spendengeldern im Endeffekt. Und man kann auch so Tiers festlegen, also Belohnungsstufen praktisch. Und bisher waren die bei mir sehr nichtssagend im Endeffekt. Sowas wie, kauf mir eine Cola im Monat oder kauf mir einen Chicken Curry im Monat. Je nachdem, so welcher Betrag das war. Und dann habe ich mich da im Text drunter bedankt. Und ich finde aber mittlerweile, es wäre schon ganz cool, wenn das wirklich Rewards wären, zumindest ab bestimmten Stufen. Und deswegen habe ich mir jetzt gedacht, dass ich ab der 10-Dollar-Stufe 2-mal im Jahr Leuten ein generatives Goodie schicken möchte. Und was das genau ist, da habe ich mich jetzt nicht festgelegt, aber es könnte alles Mögliche sein. Irgendwie 3D-generierte Figuren oder so PCB-Design und generatives PCB-Design wollte ich gerne mal ausprobieren. Vielleicht irgendwie T-Shirts. Also da kann ich mich, glaube ich, materialmäßig sehr austoben. Und ich dachte, dass ich das 2-mal im Jahr mache. Das müsste ich ziemlich gut hinkriegen, vor allem weil es auch momentan einfach nicht viele Leute sind, die ich bedienen muss. Wenn es mal super viel werden würden, auf magische Weise, dann müsste man sich das nochmal überlegen. Aber gerade geht es gut. Und das probiere ich jetzt dieses Jahr mal aus. Das habe ich angekündigt online, auf Patreon und auf meinen Social-Media-Kanälen. Und was ich auch gerne machen möchte, ist jedem Patreon, den ich aktuell habe, also egal wie viel der spendet, ein kleines Dankeschön zu schicken. Und deswegen plotte ich jetzt gerade, Postkarten nicht, aber so quadratische kleine Kärtchen mit der schönen generativen Icons drauf. Und es gibt noch dann eine Handvoll Sticker immer noch dazu. Die verschicke ich demnächst. Also so Anfang Februar. Das heißt, wenn ihr das auch gerne kriegen wolltet, dann könnt ihr euch den Patreon ja mal angucken. Verlinke ich auch mal. Bis 1. Februar, wenn ihr euch da eintragt praktisch, dann kriegt ihr auch noch eins mit, weil das habe ich so als Deadline gesetzt. Ab da mache ich dann Stopp und verschicke die Sache mal. Und ich wollte jetzt mal eins plotten. Wenn ihr wollt, könnt ihr mal ein bisschen mitgucken, wie das so abläuft. Also momentan benutze ich da Saxi. Das ist eine alternative Software, um den Axi-Draw, den Stiftplotter da hinten, der leuchtet da, um den anzusteuern. Und genau, jetzt muss ich mal kurz gucken. Genau, ich habe hier das schon reingeladen, was ich plotten möchte. Das habe ich mir so einen Generator gemacht, den hatte ich auch bei der Kulturnacht letztes Jahr schon mal probiert. Genau, das heißt, ich kann hier, also die sind immer ähnlich, ja, es sind immer hier gerade so eckige Polygonherzen praktisch. Und die durchlaufen so unterschiedliche generative Varianten. Und ein
Feld wird immer mit Thank You ausgefüllt. Genau, das möchte ich jetzt plotten. Eins davon habe ich jetzt hier schon mal reingesetzt. Und Saxi ist da echt cool, weil da kann ich einfach die SVG rein drag and droppen und der zentriert mir das schon. Und ihr seht jetzt hier die Fahrlinien. Das heißt, die hellgrauen Linien sind praktisch, wo der Stift in der Luft fährt. Jetzt muss ich mal kurz gucken. Ich habe hier Pen Up und Down. Genau, das klingt gut. Jetzt muss man mal schnell schauen, ob der Stift richtig eingestellt ist. Ich nehme euch mal mit. Am besten mit der Osmo. Genau, jetzt schauen wir mal hier. Das ist jetzt praktisch der Obenzustand vom Stift. Jetzt müssen wir da noch so ein Papier einspannen. Da brauche ich ein neues. Hier, ein Stück. So, ein Stück neues Papier. Das hat irgendwie schon eine Macke. Das nehmen wir nicht. Nehmen wir das hier. Okay. Dann kleben wir das hier fest. So, genau, okay. Das sieht gut aus. Jetzt gehen wir einmal zurück zum PC. Und schauen mal, was wir da machen wollen. Das passt eigentlich alles schon. Das heißt, wir können jetzt eigentlich direkt auf Plotten drücken. Hier unten sieht man auch 9 Minuten 40 dauert das ungefähr. Genau, was ich hier noch eingestellt habe, was ganz cool ist an Saxi, man kann hier einstellen, dass er so Pfade verbindet. Das Problem ist, wie ihr jetzt hier seht, die Genauigkeit nimmt halt auch ab. Und deswegen, nachdem ich jetzt eigentlich hier das schon sehr genau haben will, habe ich das mal auf 0 gesetzt. Dann dauert der Plot halt tendenziell ein bisschen länger. Aber dafür habe ich jetzt in dem Fall wirklich 1:1 den Pfad, den ich auch haben will. Jetzt drücken wir mal Plot und gucken, ob das funktioniert. Und dann schauen wir mal. Das dauert jetzt eine Weile. Fertig, das war's schon. Tja, das war's eigentlich größtenteils von mir. Mich haben noch jemand gefragt, ob ich nicht mal erklären kann, wie ich denn momentan so die Videos drehe. Und das erzähle ich euch jetzt. Einfach noch ein bisschen, das habe ich im Vorhinein schon aufgenommen. Dann machte das von der Reihenfolge mehr Sinn. Bis gleich. Okay, wir können sehr blau machen. Machen wir da auch mal warmweiß, weiß. Dann im nächsten Schritt schmeißen wir mal Videos rein, die ich bisher aufgenommen habe. Okay, dann schmeißen wir jetzt noch OBS an. In 3, 2, 1, Start. Okay, der Ablauf, wie ich so ein Video schneide. Ich sitze jetzt hier mit 2 Kameras, einmal der großen GH5 und im Eck der kleinen Osmo. Die hat jetzt irgendwie eine ungünstige Positionierung, weil sie komplett
Gegenlicht ist und gegen die Lampe auch noch geht. Tja, ich glaube, da muss ich fürs nächste Video noch irgendwas Klügeres finden. Der Trick ist, mit der Osmo habe ich, oder mit einer zweiten Kamera habe ich die Möglichkeit umzuschneiden. Das heißt, wenn ich mich räuspern muss, mich total verspreche oder irgendwas passiert, wo man eigentlich jetzt gut einen Schnitt machen könnte, dann kann ich einfach schneiden und einen Schnitt zur anderen Kamera machen. Und dann fällt es einfach nicht so auf, dass das jetzt ein Schnitt war, wo Zeit fehlt. Also fällt irgendwie trotzdem ein bisschen auf, aber nicht so schlimm, als würde ich das Kamerabild jetzt schneiden und anstückeln. Dann wäre das dieser typische YouTube-Jump-Cut und die mag ich nicht. Deswegen zweite Kamera irgendwann eingeführt, finde ich ganz gut. Ich schneide alles in DaVinci Resolve und normalerweise mache ich es jetzt so. Jetzt gerade nehme ich ja den Text auf, den ich spreche und ich habe da keine... Also ich lese, wie man merkt, von keinem Teleprompter oder irgendeinem vorgeschriebenen Text ab. Ich spreche immer frei. Was ich normalerweise vorher mache, ist, mir hier so ein bisschen was vorzubereiten in der Timeline von meinem Schnittprogramm. Da schneide ich gar nicht groß, eigentlich stückel ich nur so in etwa die Videos aneinander, wo ich denke, dass das gut wäre. Und jetzt habe ich hier praktisch zwei... das sah ja gerade komisch aus. Ach, das sind die... Ich habe mich gerade gefragt, was die roten Punkte sind. Aber es sind entweder die ThinkPads oder die Steckerleiste. Okay. Genau, ich habe hier zwei Sachen, wie ich vermutlich vorher jetzt in diesem Video erzählt habe. Einmal ein bisschen Lasercut-Sachen und die Sache vom M25. Die lege ich mir jetzt hier mal als erstes rein. Da würde ich nämlich als erstes drüber sprechen wollen. Meistens ziehe ich es, also entweder ich schneide es so sehr grob vor, oder ich ziehe es mir so zumindest irgendwie ein bisschen kürzer oder in die Länge, wie ich denke, wie lange ich darüber reden will. Und dann kann ich schon mal so ein bisschen davor aussortieren, was Sinn macht und was nicht. Zum Beispiel das Video ist hier irgendwie, weiß ich nicht, ziemlicher Quatsch. Da ziehe ich eine Folie ab, das ist ganz cool. Ja, machen wir doch das mal vielleicht mal als nächstes, wo ich diese Folie abziehe. So ein bisschen rauszoomen, weil das Video so lang ist. Ja, ziehe ich diese Folie ab und dann habe ich noch irgendwo so eine Aufnahme, genau, wo ich das im Verschwörhaus eingerichtet habe. Und dann müsste es noch zum Schluss... wo hatten wir das denn? Das ist wahrscheinlich die hier. Zum Schluss noch so eine Aufnahme geben, wo ich mal vorne stehe im M25, das einrichte und ausprobiere. Wo dann nochmal genau 2 andere Leute stehen. Super, genau. Das wäre praktisch so der erste Teil, über den ich reden will. Dann gibt es noch den zweiten vom Workshop, was ich jetzt ja dann auch schon erzählt habe. Da suche ich mir jetzt auch so ein bisschen die Dateien raus. Und das ist eigentlich im Endeffekt alles, was ich sonst zur Vorbereitung mache. Ich habe oft noch Stichpunkte da, die habe ich oft hier auf so einem... Ich habe so einen E-Reader, auf dem ich schreiben kann. In dem Fall hier habe ich mir jetzt für die Folge einfach Stichpunkte aufgeschrieben, über was ich reden will. Wenn ich weiß, dass ich zum Beispiel auch schon mal ein Video gemacht habe, schreibe ich mir das mit auf, dass ich nicht vergesse, das später zu verlinken. Ja, ansonsten ist das so eine Stichpunktliste, die ich eigentlich nur abgehe. Dann mache ich jetzt die Aufnahme wie hier auf der Kamera. Resolve hat schon eine schöne Möglichkeit, die Videos zu synchronisieren. Über Ton zum Beispiel, das geht ziemlich gut, das benutze ich. Oder manchmal mache ich es auch von Hand, wenn ich diese Multicam-Funktion von Resolve gerade nicht benutzen möchte. Dann mache ich das auch mal einzeln praktisch. Und dann schneide ich das. Zum Schluss gibt es hier dann noch einen Tab Color Grading, da bin ich absolut kein Profi drin. Was man jetzt halt hier machen kann, ist Color Grading, eine Farbkorrektur. Also jetzt hier das Bild zum Beispiel, das ist relativ gelbstichig. Vermutlich, weil der Beamer auch im Hintergrund... ist halt die Farbe, was man als rein weiß sieht, ja. Also ob man jetzt das Beamer-Bild hier als reines Weiß haben möchte oder eher den Tisch. Und naja, ich finde es insgesamt sehr gelbstichig, das würde ich ein bisschen korrigieren. Man kann dann auch sowas wie LUTs verwenden, also praktisch so Farbvoreinstellungen, kann man sich ein bisschen vorstellen wie so ein Instagram-Filter. Da habe ich wenig... Ich habe das Gefühl, ich habe da kein gutes Händchen für bisher. Das sind noch so Sachen, an denen ich immer übe und immer ein bisschen ausprobiere, was jetzt gut aussieht und was nicht. Das war's im Endeffekt. Danach kommt Deliver.
Das heißt, ich habe hier meine Render-Einstellungen, ich rendere das raus und was ich zum Schluss noch mache, ist das Video einmal durch Auphonic schicken. Das ist so ein Webdienst, der Audiokorrekturen macht und das alles selber anlevelt und man kann auch ein bisschen so Geräuschunterdrückung reinmachen, was ich eigentlich nicht brauche, weil in dem Raum hier, in dem ich aufnehme, ist ja eigentlich immer ziemlich ruhig. Da brauche ich das eigentlich nicht. Ja, dann landet es bei YouTube und das war's schon. Also so aufwendig ist es eigentlich gar nicht. Mich freut, dass ihr dieses Mal wieder reingeschaut habt. Schaut gerne in eins der anderen Videos rein, die ich heute vielleicht auch mal sonst irgendwie verlinkt habe. Überlegt euch, ob ihr vielleicht doch noch bei meinem Patreon mitmachen wollt und ansonsten sehen wir uns nächste Woche. Bis dann. Ciao.